Hallo Freunde des gepflegten Ladespaßes und herzlich willkommen bei Speicher elektrisiert, deinem Kanal rund um den Škoda Enyaq. Mein Name ist Matthias und ja, das war's. Der Titel ist kein Clickbait, ich beende diesen Kanal und du siehst das letzte Video. Wie du sehen kannst, die Beklebung vom Auto ist auch schon entfernt worden. Und ja, jetzt nach 88 Videos auf dem Kanal, davon gut 60 nur über den Škoda Enyaq und knapp 2 Jahren endet diese gemeinsame Reise. Danke, dass du zugeschaut hast, dass du mir deine Zeit geschenkt hast und meine Videos rege kommentiert hast. Wenn du noch ein bisschen mehr über die Hintergründe erfahren möchtest, dann bleib dran. Und falls du das nicht mehr magst, dann möchte ich mich nochmal bei dir bedanken und bleib energiegeladen. Der ein oder andere von euch hat es vielleicht auch bemerkt, dass ich bereits unter den letzten 2 Videos keine Kommentare mehr beantwortet habe oder dass ich auf eure Mails nicht reagiert habe oder wenn nur ganz sporadisch. Wer in einem der bekannten Enyaq-Foren unterwegs ist, hat auch schon gelesen, dass ich den Kanal beende und so manch einer hat es über Umwege erfahren. Das Ganze stimmt, das ist auch kein Gerücht und du siehst wirklich jetzt das letzte Video. Die Gründe sind vielfältig, doch einfach zusammengefasst, es hat sich viel in meinem Leben ergeben. Es gibt viele Dinge, die mir wichtig sind und die jetzt eine neue Priorität haben. Der YouTube-Kanal und der Škoda Enyaq gehören einfach nicht dazu. Und wenn ich mich dann entscheiden muss, dann mache ich das richtig. Und das bedeutet, ich lasse diesen Kanal nicht langsam sterben oder lade dann alle paar Monate mal noch ein Video hoch, sondern ich beende das, wie es begonnen hat. Zumal, wenn man die Frequenz der Videos verändert und nicht mehr einfach wöchentlich eins hochlädt, sondern plötzlich nur noch monatlich oder zweimonatlich, dann steigt der Druck. Die Erwartungshaltung an die Videos wird enorm, weil ja, da ist ja jetzt so viel Pause, da muss ja jetzt ein Knaller kommen. Das ist aber oftmals gar nicht möglich. Versteht mich nicht falsch. Ich habe noch 6, 7, 8 Videos vorbereitet gehabt, die hätte ich alle drehen können. Aber es ging einfach nicht mehr. Es passt nicht mehr bei mir in mein Leben. Und vieles von dem Druck, klar, den macht man sich auch selbst. Aber das ist ja letztendlich auch dieser Kanal hier. Fundiertes Wissen, tiefgehende Analysen, viele, viele Fakten und eben nicht einfach nur irgendwelche Videos. Vielleicht fragst du dich jetzt auch, ob ich meinen Enyaq verkaufe. Nein, das tue ich nicht. Ich werde den Enyaq weiterfahren. Und ich überlege tatsächlich sogar auf das Modelljahr 24, was dann irgendwann Richtung Herbst diesen Jahres rauskommt, zu wechseln. Warum? Na, das werdet ihr noch früh genug von Škoda erfahren, wenn sie euch vorstellen, was mit dem Modelljahr 24 alles ändert. Jede Menge Gerüchte sind ja schon unterwegs. Vieles davon, das kann ich euch sagen, das stimmt. Wenngleich ich natürlich nicht alles bestätigen kann. Aber mit dem Modelljahr 24 macht der Enyaq nochmal einen großen Sprung und das Auto bleibt weiterhin sehr attraktiv. Was vielleicht auch noch dazu kommt, mein Ansprechpartner bei Škoda ist zu VW gewechselt. Ihr habt es vielleicht mitbekommen. Stepan Rehak, der Pressesprecher, mit dem ich wirklich eine Freundschaft hatte, der ist jetzt bei VW. Und ja, sicher hätte das auch mit ihrem neuen Pressesprecher funktioniert, aber den habe ich gar nicht erst kennengelernt. Warum nicht? Nun, Škoda hat mich, auch wenn es so nicht gewirkt hat auf meinem Kanal, zu sehr vielen Events eingeladen. Zum Beispiel zur Premiere vom Škoda RS, dem SUV in Malaga. Ich konnte nicht hin, ich hatte dafür keine Zeit, weil ich andere Termine hatte. Jetzt haben sie mich eingeladen zu einem Top-Event über 3 Tage hier im April. Ja, ich konnte nicht hin. An dem hätte übrigens auch das Gespräch mit dem CEO, mit Klaus Zellmer, stattgefunden. Das wird es also dementsprechend auch nicht geben. Und es ist trotzdem etwas Tolles, das erreicht zu haben, dass er zum Gespräch eingeladen hat. Und ja, es wäre auch wichtig gewesen, dass das Gespräch persönlich stattfindet, nicht remote via Teams, Zoom oder sonst irgendwas. Wird also nicht passieren. Genauso wie viele andere Dinge nicht. Wir werden nicht das 100. Video auf dem Kanal erleben. Wir werden nicht den 10.000. Abonnenten sehen oder sonstige Rekorde schaffen. Ganz ehrlich, mich stört das nicht. Wir hatten trotzdem knapp 2 Jahre eine super Zeit. Videodrehen macht mir unglaublich viel Spaß. Es ist ein super schönes Hobby. Technische Details zu erklären, das macht mir auch sehr viel Spaß. Doch am Ende ist es auch sehr viel Arbeit. Besonders wenn man den Kanal so betreibt, wie ich das gemacht habe. Und darum möchte ich euch jetzt einfach noch ein paar Zahlen und Daten rund um diesen Kanal mitgeben. 88 Videos,
Und wenn man das zusammenfasst, von der Idee über das Skript, über das Filmen, teilweise auch das Hinfahren wie nach Mladá Boleslav oder ständig den Akku leer fahren, dann das ganze Schneiden, das Hochladen und dann die Nachbetreuung der Kommentare und E-Mails, der Antworten in diversen Foren und Co., dann reden wir im Schnitt sicher von 10 Stunden pro Video, manchmal auch mehr. Und über die letzten knapp 2 Jahre, die dieser Kanal existiert hat, von Juni 21 bis jetzt April 23, komme ich auf gute 1000 Stunden, eher ein bisschen mehr. Das heißt, wir reden hier ja schon irgendwo von 10 bis 15 Stunden pro Woche. Ich habe einen Vollzeitjob, ich habe eine Familie, ich habe andere Hobbys. Das war immer enorm schwierig und brauchte sehr viel Verständnis von sehr vielen Leuten. Jetzt kannst du natürlich sagen auf der anderen Seite, hey Matthias, du hast damit ja auch richtig Geld verdient. Auch da möchte ich transparent sein. Ich habe das komplett aufgelistet und im Wesentlichen hatte ich 3 Einnahmequellen. Die Haupteinnahmequelle ist YouTube selbst mit Werbung und euren Super Thanks, für die ich sehr dankbar bin. Und wenn ich das zusammenfasse, dann habe ich in der Dauer, die der Kanal existiert, 6.573 Franken 73 verdient. Dann kommen hinzu die PayPal-Spenden. Und dafür bin ich euch auch unglaublich dankbar, dass ihr freiwillig gespendet habt. Über die Gesamtdauer des Kanals reden wir hier von weiteren 1072 Franken 74. Und die dritte Einnahmequelle, das sind die Amazon Affiliate Links unten in der Beschreibung. Und da kamen nochmal 829 Franken 43 zusammen. Das heißt, in Summe habe ich mit dem Kanal 8.475 Franken 90, sagen wir einfach mal 8.500 Franken verdient. Lassen wir mal den ganzen Strom, die Anschaffung des Enyaqs und des Equipments weg, weil dann sind wir schon im Minus, selbst wenn wir den Enyaq nicht berücksichtigen. Sprich, die Anschaffung der Schnittsoftware, der Kameras, der Stative, des Zubehörs, dann ist mindestens die Hälfte von dem Geld aufgebraucht. Lassen wir das alles weg, dann kommen wir irgendwo auf einen Stundenlohn von 8 bis 8 Franken 50. Und wenn man dann nicht wirklich Spaß an der Freude hat, dann nützt einem dieser Kanal gar nichts. Und darum habe ich auch keinen Nachfolger gefunden. Es gibt andere Škoda-Kanäle da draußen, es gibt andere Enyaq-Kanäle, schaut sie euch an und ihr findet dort sicher auch hilfreiche Informationen. Und zum Schluss möchte ich mich einfach nochmal bei euch allen bedanken. Für die Unterstützung in Form von PayPal-Spenden, für die Super Thanks, für das Schauen der Videos und das Ertragen der Werbung, für eure vielen, vielen konstruktiven, zum Teil sehr langen und ausführlichen Kommentare, für die Hunderten von E-Mails, die ihr mir geschickt habt oder wahrscheinlich sind es Tausende und für all die schönen Momente auf der Straße, wo ihr mich erkannt habt, wo wir ins Gespräch gekommen sind. Vielen, vielen Dank für diese 2 Jahre. Und danke, dass du Teil von Speicher elektrisiert warst. Zum Abschluss möchte ich mich einfach bei euch bedanken und bleib energiegeladen.